Steffen Baldwin ist seit wenigen Wochen zweifacher Großvater. In einem Interview spricht er nun erstmals über das Baby seiner Tochter Hailey Bieber und deren Mann Justin Bieber. Sein Enkel sei einfach unglaublich süß. Schauspieler Steffen Baldwin, 58, ist ein stolzer Opa. Der Schauspieler und Vater von Neumama Hailey Bieber, 27, sprach mit dem People Magazin über das jüngste Familienmitglied. Jack Blues Bieber, von Tochter Hailey und deren Ehemann Justin Bieber, 30, erblickte vor wenigen Wochen das Licht der Welt und hat es offenbar auch dem Großvater angetan. Er wolle nicht zu viel verraten, aber er ist unglaublich süß. Bislang bekam die Welt das Antlitz des Neugeborenen noch nicht zu Gesicht, das könnte sich aber Baldwin zufolge bald ändern. Er deutete an, dass die Fans das Baby bald sehen werden. Justin Bieber teilte Foto des Füßchens seines Sohnes. Justin Bieber bestätigte die Geburt seines ersten Kindes am 24. August mit einem Instagram-Post, in dem man zumindest ein Füßchen von Jack Blues Bieber erblicken konnte. Dazu schrieb der Popstar: Willkommen zu Hause. Bieber heiratete seine Ehefrau Hailey, die Tochter von Steffen Baldwin und die Nichte von Alec Baldwin, 66, im Oktober 2018. Neben der Geburt seines ersten Sohnes konnte Justin Bieber gerade zudem einen großen und bezüglich des Timings recht kuriosen Erfolg feiern. Sein Lied Baby aus dem Jahr 2010 knackte nahezu zeitgleich mit der Baby News die Milliardenmarke auf der Streaming-Plattform Spotify. Für Steffen Baldwin und dessen Ehefrau Kenya Deodato ist das Baby von Tochter Hailey im Übrigen nicht das erste Enkelkind. Die beiden haben eine weitere Tochter, Alaya Baldwin, 31, die wie Hailey als Model Karriere machte, wurde bereits Mutter eines Mädchens. Die mittlerweile vierjährige, erste Enkeltochter steht ihrem Großvater offenbar ebenfalls sehr nahe. Im selben People-Interview erzählte Baldwin, dass er in letzter Zeit viel als Großvater für seine Enkelin Iris Elle Aronoff im Einsatz gewesen sei. Gerade befände er sich in Los Angeles, um deren vierten Geburtstag zu feiern.